Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V15. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V15 komische Geräusche macht, kann das auf einen defekten Motor hinweisen. Oft entstehen solche Geräusche durch Abnutzung oder Schäden im Inneren des Geräts. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu größeren Schäden kommen, die eine kostspielige Reparatur nach sich ziehen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Motor für deinen Dyson V15. Zuerst musst du den Staubsauger von der Steckdose trennen und sicherstellen, dass er vollständig ausgeschaltet ist. Beginne dann damit, das Gehäuse des Geräts vorsichtig zu öffnen. Suche die Schrauben, die das Gehäuse zusammenhalten, und entferne diese mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu verstauen, damit du sie später wiederfindest. Nachdem du das Gehäuse geöffnet hast, lokalisierst du den Motor. Dieser befindet sich in der Regel in der Mitte des Geräts und ist durch weitere Schrauben gesichert. Entferne diese Schrauben mit dem Torx-Schraubendreher. Wenn du den Motor entfernt hast, trenne die Kabel, die ihn mit dem Rest des Staubsaugers verbinden. Sei vorsichtig, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Setze den neuen Motor ein und verbinde die Kabel wieder, indem du die vorherigen Anschlüsse nachfolgst. Achte darauf, dass alles fest sitzt und keine losen Drähte zurückbleiben. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schließe das Gehäuse des Dyson V15 sorgfältig, indem du all die Schrauben wieder an ihren Platz schraubst. Um sicherzustellen, dass der Staubsauger wieder einwandfrei funktioniert, schalte ihn ein und teste ihn kurz. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um zukünftigen Problemen vorzubeugen, reinige regelmäßig die Filter deines Dyson V15 und achte darauf, dass keine Fremdkörper in den Motor gelangen. Überprüfe die Schläuche und Zubehörteile auf Beschädigungen, um eine lange Lebensdauer deines Staubsaugers zu gewährleisten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.